Ihm wird so e bissel Gas geben, weißt, damit dir net unbedingt langweilig wird, gell? Schau her. Wir holen uns jetzt einmal, was ist da hinten? Zwei. Eins haben wir fertig. Da müssen wir dann später noch einmal schauen, vielleicht machen wir die Symbole sogar mit, das weiß ich noch net. Ich würd jetzt einmal einen von die zwei schnappen, schauen wir mal, wie wir zusammenkommen. Dass wir dann mit den Symbole beziehungsweise mit die weiteren Werkzeuge, die wir benötigen, dass wir mit denen weiterarbeiten können. So. Lass dies unser Bündnis sein. Diese Welten sind dein, und du darfst dich frei in ihnen bewegen und sie deinem Willen unterwerfen. Doch der große Turm, dieser sei dir verwehrt. Denn an dem Tag, an dem du ihn betrittst, wirst du gewiss sterben. Sehr viel zu tun. Ja, das sind gewiss viele, viele Aufgaben, die wir zu bewältigen haben. Ich weiß jetzt gar net, wie lang das Let's Play gehen wird. Okay, da müssen wir jetzt ein bissel anders vorgehen. Schau her. So. Der projiziert auf die Minigun. Den werden wir uns außerhalb von der Minigun hinstellen, ungefähr da. So. Okay, jetzt können wir mit den drei arbeiten. Ja, genau so hab ich mir das gewünscht. Das ist wie Weihnachten. So. Warte mal. Wir haben jetzt da dich gestört mit dem Jammer. Dann schnappen wir uns diesen da, stören diese Tür. So. Oh! Geil. Sehr gut. Du lernst, so wie es deine Bestimmung ist. Ups. Die Wächter dieses Landes können dir schaden, aber hege keinen Hass gegen sie, denn sie sind meine Diener und durch ihren Widerstand soll dein Glaube gestärkt werden. Das war mein Fehler. Ich entschuldige mich dafür. Okay, wie du siehst, die Wächter sind gnadenlos, gell? Sie sind gnadenlos in ihrem Sein. Da darfst du kein... Der Bärsch ist ja... Da redet er zuerst noch groß und dann macht er den gleichen Scheiß zweimal, gell? Also einen Duscher hat der Alte schon. So. Und wer weiß, vielleicht nutze ich das Let's Play auch ein bissel so für etwaige Gesprächsthemen anderer Interessen meinerseits. Ich weiß es noch nicht, gell? Das ist halt auch immer so eine Sache, wie ich grad drauf bin und lustig bin. So. Da oben war die... Achso, jetzt stehen wir da drinnen, okay. So. Meh. Noch nicht einmal 25 Minuten und schon zweimal verreckt. Der war gut, gell? Ha! Der Bua. Ah, das haben wir schon, okay. Jawohl. So, wo müssen wir jetzt hin? Ah, jetzt sin mer widder do. Okay. Wir könnten jetzt eigentlich wieder zurückmarschieren. Wart emal. Do, genau, ich zeig, wir machen jetzt A, rechts, links oben, das A, den Bereich A machen wir jetzt noch fertig. Und dann können wir, wenn's du willst, einmal in den für später aufgehoben. Dann kann ich dir mal den Turm zeigen, den der Elohim erwähnt hat. Die Tür ist verschlossen. Jetzt überleg ich nur grad, wie is denn das da gegangen? Da müssen wir ein bissel anders vorgehen jetzt im Moment. Wart einmal. Da ist der Schlüssel. Puh. Okay. Wir benötigen zuerst dich. Den nehmen wir mit. Das Rätsel machen wir jetzt nur in der Ausgabe. Und dann, wenn wir wieder außigängen, werden wir mal speichern. Oder es wird eh automatisch gespeichert. Und dann werden wir das Let's Play dann oder das Spiel dann einmal für heut ruhen lassen. Warte mal. Wie ist das da, wie ist das gegangen? Ich hab eine Idee, wie das gegangen sein könnte. So. Schau her. Den stellen wir da her. Den stellen wir da ab. Ich will nur schauen, was für ein... Ah, der zweite hat den KI-Weg. Einmal. Da müssen wir jetzt ein bissel aufpassen. So. Der geht da entlang und der kommt da um. Und wir gehen jetzt gemütlich da durch um. Holen uns dieses Siegel. Ich werde in Zukunft schauen, dass ich die Episoden so zwischen 20 und 30 Minuten halt, gell? Brauchen wir da jetzt sonst noch irgendwas? Nö. Ich weiß jetzt gar nicht, hat er gespeichert? Egal. Ich zeig dir jetzt, wir holen uns jetzt noch schnell dieses Werkzeug, was wir brauchen. Das ist das da. Und danach lauf ich mit dir mal kurz in den Turm. Mal schauen, ob wir da schon hin können. Diesen einen Turm, wo der Elohim gemeint hat, dass wir da, wenn wir dort schon hingängen, dann werden wir eh draufgehen, ja? So. So. Sehr gut. In den Sälen meines Tempels gibt es vieles, das du lernen kannst, denn es gibt vieles, das du nicht weißt. Deshalb bist du ein Kind. Aber Kinder werden gelehrt, und alsdann erlangen sie Herrschaft über die Länder ihrer Herkunft. So soll es mit dir und deinen Nachkommen geschehen. Wie du siehst, es gibt mehr. Gell? Du hast da zum Beispiel jetzt da die ganzen Abteilungen, so wie du da jetzt siehst. Und so schaut das Ganze dann aus. Wart einmal. Ah ja, uns fehlt dieses eine Siegel. Wart einmal, was für eins war denn das? Das Grüne. Das Grüne. Wo war denn das drinnen? War das bei 2 drinnen? Ja. Ja, 5 Minuten, na. Wir brauchen das Grüne. Das da. Das ist da herinnen. Die Wächter müssen verrückt sein. Ja, das sind sie auch. So, du spazier da um, bitte, danke. Wäre mir ein geistliches Vergnügen. Hoppala. Den Sören werden wir stören. Wart einmal, wie hab ich das jetzt das letzte Mal gemacht? So. Na, sorry. Mein Fehler. Bua, denk ein bissel mit, wenn du das machst. Brav. Wir müssen jetzt ein bissel anders arbeiten. Und zwar, schau her. Dich müssen wir da stören. Den können wir jetzt einmal in Ruhe fahren lassen. Okay, so soll's eigentlich hinhauen. Und für normal müsste der jetzt da. Sehr gut. Der wird da drüben jetzt blockiert. Wir können den da absetzen, laufen da durch und haben das letzte Symbol, was wir brauchen. So, schau her. Und jetzt zeig ich da zum Abschluss von der Episode, zeig ich da jetzt den Turm, den der Elohim erwähnt hat. Und wer Interesse hat, braucht's mir bitte nur in die Kommentare schreiben. Portal 1 bis 2 hätt ich auch noch zur Auswahl. Also ich bin eigentlich eh relativ gut ausgestattet, was Spiele angeht. Wart einmal. Falsch. Sag einmal, bin ich jetzt schon komplett blöd? Wart einmal, kann ich das so? Genau. So gehört's. Na. Und jetzt zeig ich da den Turm. Du hast dich als würdig erwiesen, mein Kind. Und dieses Tor soll dir nun auf ewig geöffnet bleiben. Suche nun die anderen Welten, die ich dir gegeben habe, als dass du noch größere Herrschaft erlangen und deiner Art Ehre erweisen mögest. Aber vergiss nicht, den großen Turm darfst du nicht besteigen, denn dieser wird dir nur Tod und das Ende deiner Linie bringen. Das ist der Turm, den Elohim erwähnt hat. Wir werden sicher einige. Warte mal, was ist da? Ich habe Angst vor diesem Turm. Etwas Fürchterliches wohnt in ihm. Denke nicht an ihn. Schau ihn nicht mal an. Konzentrier dich nur auf die Arbeit. Was haben wir da? Das muss der Turm sein, vor dem wir gewarnt wurden. Es sieht so aus, als ob die höheren Stockwerke sicher verschlossen sind. Elohim geht kein Risiko ein, dass wir von unserem Pfad abkommen. Ich war ja da noch nie. Ja, aber das Position des Primärsubjekts nicht feststellbar. Suchanfrage. Wie du siehst, ich war da noch nie. Ich hab das auch so noch nie gemacht. Gibt es irgendwas, das wir enger mit Intelligenz assoziieren als Neugier? Jede intelligente Spezies auf diesem Planeten wird unwiderstehlich vom Unbekannten angezogen. Unsere Sagenwelten sind voll von Rätseln, Geheimnissen und göttlichen Wesen. Sogar das Wort Apokalypse. Sogar das Wort Apokalypse bedeutet wörtlich Offenbarung. Es scheint, als ob unsere Vorfahren sich vorgestellt haben, dass wir sogar ganz am Ende noch ein letztes Geheimnis lüften werden. Ja, und so ist dann der Verlauf dieses ganzen Spiels, gell? Wir werden dort so eine kleine Pause machen. Ich mein, 30 Minuten reicht mittlerweile eh schon. Gut, ich werde diese zwei in der nächsten Episode lesen. Wo warst du, mein Kind? Vergiss nicht, der große Turm ist nicht für dich bestimmt. Verschwende nicht deine Chance auf das ewige Leben für die leeren Versprechungen der Neugier. Und somit bis zur nächsten Episode. Ich hoff, du hast ein bissel Spaß gehabt dabei, bei dem Chaos, was ich da fabrizier. Und dann bis zum nächsten Mal. Baba.